Let's do it! Du spürt! Ich hab euch am Haar grün! Fischi, fischi, let's do it! The point of no return! Herr Hittay! Herzlich willkommen! Willkommen in den höchsten transportablen Girodrock-Tower der Welt! Immer schön die Augen öffnet lassen, was dafür bezahlt! Herzlich willkommen! Oh, meine Hähnchenhalter! Immer wieder diese Hähnchenhalter! Mädels habt ihr einen Freund, wenn nicht fragt euch mal warum! Wir fangen erstmal ganz gemütlich an! Erstmal ganz langsam, ganz entspannt! Let's do it! Lad'sen! Wälder! Holger! Lad'sen! Wenn du sie nicht bekommen, und dann bei dir ich bin! Ich muss dich herumfahren! Ich bin alert! Ich bin leid! Dann bin ich selbst einsch�ar. Ich bin ärmer! Dann bin ich eine Momale! Und da stehen wir nun, 40 Meter hoch über Röntgen, ich fühl mich disco. Und jetzt, Freunde, jetzt geht's ganz nach oben, wir leben ab, let's tschüss. Ich seh wach und hoch, ich zähl mich am Boden, alles blass und gau, wir sind zu lange nicht verloren. Wie ein Astronaut, ich seh die Welt von oben, der Rest verlasst im Blau, ich hab Zeit und Raum verloren, nur oben, wie ein Astronaut. Wie ein Astronaut, wie ein Astronaut. 85 Meter hoch über München. Und da wollt ihr heil wieder runterkommen. Aber das größere Problem, ich soll euch da wieder runterbekommen. Ich sag mal so, ich bin nicht so die hälfte Kerze auf der Torte. Naja, wir können's ja mal versuchen. Ich drück einfach so lang, bis was passiert. Moment. Ey, ja, 5, 1, 3, 2, 1, und los, let's do it! Naja, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 13, 15, 18, 14, 15, 16, 16, 16, 16, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 20, 20, 21. Oh, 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 oh.